schöne Mutter, alter Vater, Arm in Arm nach Hause gehen. Hallo? Komm, Helenchen, sprach der brave Vormund, komm, mein liebes Kind, komm aufs Land, wo sanfte Schafe und die frommen Lämmer sind. Eine hungrige Nacht, eine hungrige Nacht. In der Kammer still und dunkel schläft die Tante bei dem Onkel. Mit der Angelschnur versehen naht sich Lenchen auf den Zehen. Sieh doch mal, geliebter Schorsch, hier diese Türme alt und morsch. Und ist es nicht morgen und ist es nicht heut, war die Wacht und wohl weinen doch große Freud. Ade, ade, ja, scheiden und meiden tut weh, tut weh. Drum soll ein Kind die Weisen lehren, der alten Leute hoch verehren. Man liest nicht gerne weit von Pflicht, erscheint die jüngst verstorbene Tante. Mit geisterhaftem Schmerz getrübt. Helene, ruft sie, oh Helene! Wie sonst? Stellt die Lampe um, gefüllt mit dem Petroleum und hilflos und mit Angstgewimmer. Verkohlt dies fromme Frauenzimmer. Ist dieser Mann da hoch erfreut? Ist dieser Mann da hoch erfreut? Und als der Frühling kam ins Land, ward Lene Madame Schmück genannt. Auf den steilen Pfad und folge der seligen Pilgerspur gen Chausemont, der Bon Secours. In dem seligen Gedränge andachtsvoller Christenmenge fühlt man froh des andern Nähe. In dem Busen Engels milde, in der Hand das Paraplu, in Herren den Mächtigen. Allein. Denn ihr einziger Begleiter steht verklärt im Landesglanz, ist der gute Vetter Franz. Traulich ziehen sie heim zu zweit, als zwei gute Pilgersleute. Atmen, essen. Der scharfe Schlag bis tief in das Gedankenfach. Und Kraft ist mit der scharfe Schlag bis tief in das Gedankenfach.
Hörst du den Vogel singen? Was höre ich? Alte Laute. Hu, draußen, welch ein schrecklich Brausen! Schon wartet an des Hauses Schlote der Unterwelt Gespensterbote. Zwar Lenens guter Genius bekämpft den Geist der Finsternus, doch dieser dreht sich um und packt ihn mit der Gabelzwiege zackt.